Namaste. Herzlich willkommen zu meinem YouTube-Kanal Think India. Ich bin's Bandy. Heute in der Think India Küche machen wir das indisches Fladenbrot Roti. Roti ist das einfachste Brot, das in indischen Haushalten täglich hergestellt wird. Es gibt verschiedene Arten von indischen Broten. Ich zeige euch heute das Grundrezept. Das Roti ist einfach wohlschmeckend und lassen sich vielfältig kombinieren. Für den Teig 270 Gramm Chapati Mehl in eine große Schüssel geben. Halb Teelöffel Salz, halb Teelöffel Öl zugeben. Fügt ihr nach und nach lauwarmes Wasser und unterrühren. Mit den Händen zu einem weichen, geschmeidigen Teig gut kneten. Druck mit den Knöcheln ausüben und weiter ein paar Minuten kneten. Den Teig mit etwas Öl bestreichen. Jetzt den Teig in Frischhaltefolie wickeln und 15 Minuten ruhen lassen. Nach 15 Minuten den Teig kurz kneten und aus dem Teig kleine Kugeln formen und sie auf einer bemehlten Arbeitsfläche dick ausrollen. Eine Pfanne auf mittlerer Stufe erhitzen. Überschüssiges Mehl von den gerollten Roti abstauben und einen Teigfladen hineinlegen. Lass es 15 bis 30 Sekunden kochen, bis ihr einige Blasen auf der Oberseite seht. An diesem Punkt dreht ihr das Roti um. Hier was Wichtiges. Wenn ihr die Rotis auf einem Induktionsherd kocht, kocht ihr die Roti zuerst auf beiden Seiten bei mittlerer Hitze. Dann das Roti nochmal umdrehen und erhöht ihr dann die Hitze auf hoch und kocht ihr das Roti, bis es aufbläht. Für andere Herdarten wie Gas könnt ihr das Roti auf der Pfanne mit einer Zange entfernen und direkt auf die Flamme legen. Die Seiten von Roti mit einem Tuch leicht drücken, damit das Roti vollständig aufbläht. Wenn ihr überall braune Flecken seht, bedeutet dies, dass es genug gekocht hat. So, das war's schon. Ich hoffe, euch das Rezept gefallen hat. Ich habe die genauen Mengenangaben und Zutaten in die Infobox aufgeschrieben. Bitte liken, teilen und abonniert meinen Kanal und klickt bitte auf die Glocke, damit ihr kein Update verpasst. Ich bedanke mich für das Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Namaste.